Es war nicht nur eine Erkundung, sondern ein Schritt in die dunklen Kapitel der Geschichte von Deutschland. Als hätte sich einer einen Shelter gebaut, als wären wir hier beim Bushcraft. Da ist echt ein Tunnel, wa? Wir haben einen versteckten Tunnel gefunden. Junge! Bleibt unbedingt dran. Was wir in diesen düsteren Tiefen gefunden haben, wird euch die Sprache verschlagen. Es war gefährlich, es war unheimlich und es war absolut spektakulär. Leitkarte. Da stehen doch Städtenamen, ne? Das ist ein Befehlsraum hier. Doch ich möchte nicht zu viel spoilern. Lehnt euch zurück und genießt dieses gigantische Lost Place Abenteuer.